Gut, da fängt man ich so nicht an sich mal vielmals merci, dass kommen sieht an Moin Hai am Mojibel. Ich stelle einke ganz kurz Leute vier, die mit mir sitzen. Ich fange vielleicht ganz links Sünde, das ist Chantal Gantrell, Vizepräsidentin vom Syndikat Gesundheit der Sozialwesen vom Mojibel, auch Präsidentin von der Personaldelegation vom Schem. Den Thomas Klein, Präsident vom Syndikat Gesundheit der Sozialwesen Herr Mojibel, und Präsident von der Personaldelegation vom HGRS. Da riet nie mat Monique Pegels, Präsidentin von der Personaldelegation vom Rea-Center, a ganz riet de Roland Lupo, Vizepräsident von der Personaldelegation von der Croix-Rouge. Ich selber sind Piet Bach, Zentralsekretär vom Mojibel vom Syndikat, an sind noch den ich Invitation für haut so komme gelöst hört, für wat den heute ein wichtiges Sujet zu schwätzen. Voilà, merci, dass all da sieht, dass ich interessiert für das Sujet. Das ist ein ganz wichtiges Sujet. Und das ist auch ein Sujet, den die letzte Zeit immer abkommen ist. Das ist nicht die erste Kehr, wo wir darüber schwätzen, das ist auch nicht die erste Kehr, wo wir für eine Presse darüber schwätzen. Und das ist ein Sujet, den schon seit Jahren, am Anfang brennt, schon seit Jahren wichtig ist, auf der Lichtgold zu gehen. An gleichzeitig aber in letzter Zeit immer mehr Wichtigkeit gewonnen. Das ist ein wichtiges Sujet, weil das ein Pilier, das von den Pilieren von der Attraktivität, von den Arbeitskonditionen von dem heutigen Sektor, über den wir schwätzen. Wir schwätzen heute über die Gesundheit, die Pflege und den Sozialsektor, weil das Sujet ist, den am Anfang den gesamten Sektor betrifft, ob die eine oder die andere weiß, weil es immer Verstrickungen gibt zwischen den verschiedenen Berufsgruppen, zwischen den verschiedenen Elementen, wo wir über eine Reform von der Formation schwätzen. Da werde ich nachher nur im Detail darüber gehen, kurz. Mir ist ganz wichtig, dass es um den gesamten Sektor geht, um alle Berufsbilder, die wir haben und die wir auch vertreten am Sektor. Wie gesagt, das ist von den zentralen Pilieren, am Anfang, wenn wir über die Attraktivität schwätzen vom Sektor, wenn wir über die Attraktivität von den Berufen schwätzen, wenn wir sagen, okay, wir wollen den Sektor fit machen, wir wollen einer Penurie entgegenwirken am Sektor für die Zukunft, wollen wir den Sektor so aufstellen, dass wir eine gut qualitativ Pflege garantieren, eine gute Prise en charge garantieren für die Beneficiäre, für die Residenten, für die Patienten, für jeden, der am Anfang direkt oder indirekt mit dem Sektor in Kontakt kommt. Was schlussendlich jeden dabei ist, ich meine noch einmal, dass kein den nie ob die eine oder die andere weiß man da im Sektor an Kontakt war, das heißt, wir sind alle betroffen, eine ganze Gesellschaft ist betroffen, und das ist schon für jeden für gut ausgebildeten Personal, qualitativ ausgebildeten Personal und Terrain zu tun, war doch ein qualitativ hochwertige Prise en charge da kann garantieren. Aber mir als GBL, ich arbeite schon ganz lange auf dem Sujet, ich will nicht denken, die ganze Historik, das tun wir auch schon hier, auch schon eine Pressekonferenz gemacht, mit das Sujet, den ich schon ganz lange am Herzen leid. Mir als GBL schon Jahren am Gang am Anfang zu suchen, gibt eine Penurie am Sektor, die ja verschiedenen Bereiche vom Sektor ganz reell ist, und das ist eine Penurie, die sich ganz deutlich undeiht an anderen Bereichen vom Sektor. Das ist auch 2016 durch die Etude von Marie-Lise Lernenke nach Strach gehen. Wir haben immer gesagt, dass die GBL von der Wehr für die Penurie entgegenzuwirken musste, sie von einer Abwertung, von einer Reform, von den Diplomen, von der Ausbildung. Wir brauchen mehr junge Leute, die sich für die Arbeitsteil begeistern. Das geht, indem wir ihnen gut hochwertig qualitativ Diplome offerieren, gut Arbeitsplätze garantieren, mit natürlich andere Elemente, die genauso wesentlich sind, dass auch die Arbeitskonditionen überhaupt, Konditionen vom Terrain, das Salär, das ist ganz klar, dass es ganz ist, dass verschiedene Elemente hier müssen zusammen schaffen, wir können zusammen, wir kriegen hier viele Leute für die Arbeit begeistert, wir kriegen viele Leute auf dem Terrain. Ne? Voilà, wir sind seit 2016 mit sämtlichen Akteuren in Kontakt, mit sämtlichen Assoziationen, mit den Schulen, mit sämtlichen Akteuren vom Sektor, die direkt oder indirekt mit der Ausbildung von diesen Berufen betroffen sind. Wir haben Kontakt, wir haben immer im Gespräch, also durch Entrevue, wir hatten aber eine Plattform, ein Leben gerufen, wo man einen Échange hatten, einen ganz regelmäßigen Échange mit den Akteuren hatten, für zu sagen, okay, wo wollen wir das als Formation, als Diploma hinsteigen. Das Ganze tut ja auch dann gemündet oder war relativ deutlich zu sehen, den 1. Juni des Jahres, wo wir dann noch zusammen am Kader von der Petition von der Ausbildung von den Firmen zusammen auf der Place d'Armes stehen, eine Manifestation organisiert haben, für der Place d'Armes, für heute darauf aufmerksam zu machen, weil dann von heute den Terrain
für eine Meinung vertritt. Für was so nicht, was ein Terrain für eine Meinung vertritt, weil wirklich sämtliche Akteure vom Terrain repräsentiert waren, weil sämtliche Akteure sich zusammengetan haben, vom Terrain gesagt haben, okay, wir sind nicht d'accord mit dem Projekt, wie in Anfang am Mai des Jahr von der Regierung vorgestellt ist. Das ist ganz wichtig, am Mai des Jahr go, das Projekt vorgestellt, das Projekt ist aber nicht ein Resultat von Gesprächen, von Diskussionen, die man am Terrain gefordert sind. Das Projekt ist ein Resultat von irgendwelchen Überlegungen, die als Sphäre gefordert sind, die weit weg vom Terrain waren. Und wenn zwar die Momente nächste Junior ganz wichtig sind, wo man am Anfang all die betroffenen Leute zusammen auf die Straße gegangen sind und gesagt haben, das reflektiert auch gar nicht als Position. Ich meine, das Projekt, das präsentiert, kann ich schon gesagt, das ist nicht ein Resultat von Sozialdialog, das ist nicht ein Resultat überhaupt von Dialog mit den Akteuren vom Terrain gewirrscht. Am Vierfeld wird dann immer ein bisschen auf den Gesundheitstisch verwiesen. Es muss ja ganz klar so in einer Sache zum Gesundheitstisch vielleicht, dass das Sujet von der Penurie ein Sujet ist, den vorbei wohl Gesundheitstisch soll debattiert werden. Der Gesundheitstisch à l'heure actuelle war dat waren eng Serie vun Arbeitsgruppe wo zu all Sujet een Arbeitsgruppe bis zu Summe kommen hast, du hun dann die verschiedenen Akteure konnten hier Menung enkeier ganz zeitlich begrenzt matdeelen an du nur dann von nie méiwegschen Dialog oder eng Debatte oder eng Diskussion auf dem dort Niveau stattfand. So dass der Teil noch, das war der nächste Sujet, den debattiert Kinder im Gesundheitstisch, du war ganz lang ruhig das Sujet im Jahrhundert nach Madrid an der Presse, dass der Herr Büttel Tjures Wend, wie sie im Anfang Januar gesagt hat, das wäre absolut Priorität, für allem auch am Kader von der sanitären Krise. Hier gibt es schon selber, das zur Chefsache erklären, an sich darum kümmern, dass die Ausbildung von der Gesundheitsberuf, weil die Reform, das Thema soll prioritär behandelt gehen, noch 4 kommen. Gleichzeitig schon mir de Monte gemacht für mat an die Diskussionen angebunden zu gehen, und das war nicht der Fall. Aber wenn man am Anfang Mai als Projekt präsentiert gehen, den absolut Launch Realität scheiß. Wir haben das schon gesagt, wir haben das schon an Vergangenheit gesagt, wir haben doch den 1. Juni auf der Plaza gesagt, und wir sind doch noch immer die Projekt wie ein Haut do Leid, die reflektiert an nicht am Anfang Besoin vom Terrain, die reflektiert an nicht, das ist keine Verbesserung vom System, die wir haben, das ist ein einzig gebastelt. Dat gebastelt, das zustande kommen ohne Dialog mit dem Terrain, das auch zustande kommen, weil da gesagt ging, also okay, komm hier, gucken mal, was machen wir da auf der enger Platz, dass sich kein Gedanke gemacht gehen, was das für Konsequenzen kann tun auf der anderen Platz, wenn wir jetzt so Schrauben drehen oder wenn wir bei engem Berufsgruppe Schrauben drehen, dann hast sich kein Gedanke gemacht, was das für einen Impact auf den ganzen Sektor hat. Wenn es war alles immer wichtig und das auch heute ist wichtig, für ganz klar zu sagen, es muss ein Gesamtkonstrukt sein, es muss ein kohärentes Modell sein. Wir können nicht eng Berufsgruppe, die Ausbildung von einer Berufsgruppe handeln, prioritär behandeln oder behandeln, ohne als Gedanken die anderen machen. Alles hängt zusammen und alles, was man dezidieren, hat einen Impact auf das Gesamtbild. Wenn es also total nie auf der Plaque für hinzugehen und zu sagen, wir diskutieren mal über den Diplom, ohne über den anderen Diplom, die gucken wir dann zu einem späteren Zeitpunkt. Wir diskutieren über schulisches Niveau und ohne über die Attributionen zu diskutieren. Das heißt, das ist ein bisschen etwas über die Knie gebracht in ein Projekt, dann den 1. Juni und alle Akteuren, sämtliche Akteuren, Schulen, Studenten, Berufsassoziationen, Gewerkschaften haben sich hingestellt und gesagt, okay, wir das ist gut nicht das, was am Anfang Besoin vom Terrain rumspielt. Und dann haben wir gesagt, okay, wir halten aber trotzdem an dem Projekt fest. Seitdem also auch nicht mehr zu erweiterten Diskussionen kommen. Gleichzeitig muss ich einfach sagen, das Projekt, wie heute im Tischlet, ist total konzeptlos und ist unevaluiert, das ist gebastelt, das ist eine Reparation auf kleine Punkte von einem alten Modell, den an seiner Ganzheit misst überschafft gehen. Also das ist immer wichtig gewesen und auch heute wichtig zu sagen, wir brauchen ein kohärentes Modell, wir brauchen ein Modell, den aus einem Guss ist, wir brauchen ein Modell, den aus einer Grundstruktur Sinn ergibt, weil sonst können wir nicht garantieren, dass das ganz nicht das hat ganz Sinn. Du willst sie mir proaktiv hingegangen am Anfang als Syndikat Gesundheit oder Sozialwesen von Moschebel, aber wir haben das kohärente Modell, von dem wir am Anfang immer schwätzen, haben wir zur Summe gestaltet. Das ist ein Dokument, weil ich auch viel leid, wo mir am Anfang die ganze Überlegung daran abfließen gelassen wird, die Erkenntnisse, die haben die den Terrain gemacht haben, die Erkenntnisse, die schon vor der Pandemie gemacht auf die Pandemie, aber wo die Pandemieprobleme an verdeutlicht wird, aber gleichzeitig auch die ganzen Gespräche mit sämtlichen Akteuren, die gefordert sind, mit sämtlichen Forderungen, die vom Terrain
Vierbrot gesinn, hummer ha an dem Dokument ze summe gefasst, an da das de kohärente Modell, von dem mir immer schwäze, wo man so et muss Sënner gin vu 4 bis sonnen, et muss Sënner gin vun A bis Z. Du wenn zum Jo haut invitéiert fir den Modell H4 zu stellen, fir den enke ze präsentieren, den dann och wert und die politisch verantwortlich gescheckt gin, de man den politisch verantwortliche werden zoukommen lussen, an noch sämtlichen Akteuren, die nach betraff sind im Terra von der heiter Problematik. Das Basiskonstrukt, das tun immer gesagt, das Basiskonstrukt von was sicher ausbaufähig ist, das Basiskonstrukt, aber was muss stehen. Ne? Schon gesagt, wir können da sehen, eine Berufsgruppe rausplecken, oder in der Bastel gehen, ohne jetzt Gedanken um den Rest zu machen. Wir brauchen ein Basiskonstrukt, es tut kein Ausspruch oder bis an den letzten Detail komplett zu sehen, das Basiskonstrukt, was ausbaufähig ist, mehr das Basiskonstrukt, was muss stark sein, aber was muss stoen. Was ganz wichtig ist in dem heutigen Kader, dass der Basiskonstrukt Passerelle garantiert, die sind nämlich am aktuellen Modell, wie von der Regierung durchgelöst werden, nicht garantiert, aber ganz wichtig ist, dass das Modell Sinn ergibt am Niveau von der Passerelle, sowohl horizontal wie auch vertikal. Wenn ich so horizontal wie auch vertikal, dann ist es ganz klar, dass wenn ich mit einer Berufsausbildung aufhängen um Sektor, da muss ich immer die Möglichkeit tun, am Laufe meiner Karriere, respektive am Laufe meiner schulischen Karriere, am Anfang als junger Student, aber auch am Laufe meiner beruflichen Karriere, mich können weiterzubilden, an weiter Berufer, eine Achse zu haben, ob weiter Berufer können zu lernen am Sektor. Mit Unerkennung natürlich von den Erfahrungen, von den Diplomen, die ich für gemacht habe. Gleichzeitig muss das Modell aber auch vertikal sein, das heißt vertikal auch, wenn es Schüler gibt, die sich für eine Berufsrichtung dezidieren, dann müssen sie auch immer nach der Möglichkeit kriegen, für sich können zu dezidieren, für zu sagen, okay, ich habe ein bisschen die Realität vom Terrain kennengelernt, ich habe Stage gemacht, ich habe ein bisschen einen Abblick gekriegt, ich sehe mich echt an einer anderen Sprache vom Sektor, dann müssen sie auch dort die Möglichkeit kriegen, für sich können zu orientieren, für dort können über Passerellen dann am Anfang an eine andere Berufsausbildung ranzugehen. Alles das ist an dem heutigen Modell zusammengefasst, alles das ist an dem heutigen Modell dran, den wir heute präsentieren. Ich gehe ein bisschen mehr auf Details ran. Wie gesagt, das heute ist ein Pilier von der ganzen Diskussion, das ist ein Grundstein von der ganzen Diskussion. Wir können nicht über die Attraktivität vom Sektor, respektive von der Berufsgruppe schwätzen, über die Formation. Gerade wichtig sind Arbeitskonditionen, gerade wichtig sind andere Realitäten im Terrain, mit denen Juncker, respektive mit den Salarien im Terrain konfrontiert sind. Vielleicht ganz kurz zu der Struktur vom Dokument. Also das Dokument ist so aufgebaut, dass es effektiv eine Introduktion gibt, was ein bisschen Historik verdeutlicht. Gleichzeitig haben wir dann ein Dokument für uns. Gleichzeitig haben wir eine schematische Durchstellung für die Leute, die nicht so gerne lesen, haben wir eine schematische Durchstellung von unserem Modell dran. Dann haben wir am Anfang 4 Berufsgruppen noch Diplom, wie sie an Eisnamen Misten abgebaut sind, haben wir abgefordert. Da sind wir an 2 gedeelte Kapitel, einkehr Situation aktuell, das heißt, wie die Situation haut von der Ausbildung, und dann als prinzipielle Revendikationen, und da sind wir eigentlich an einem Encadrant, unter alle Abschnitte, unter alle Kapitel, eigentlich an einem Encadrant, Resümee und Bullet Points von den Hauptforderungen abgefordert. Voilà. Ich meine, ich schon nicht gesagt, das Modell muss kohärent sein, das Modell muss Sinn ergeben, das Modell muss Passerelle garantieren. Wenn es möchte, keinen Sinn für hinzugehen und zu sagen, okay, wir schaffen neue Diplome, wir schaffen neue Berufsgruppen, die wir da tischen, quetschen, die wir gucken, für nach irgendwie mal auf den Terrain zu kriegen, wo nicht mehr Konfusion entsteht, aber wo man nicht wissen, wen hat ja noch, wer eine Attribution hat sich, wen ist ja noch reell am Anfang präsent im Terrain. Ich meine, als Hauptkritikpunkte für was und dem Projekt, wie präsentiert sind nicht nur der Mangel an Kohärenz, der Mangel an Konzept, aber auch ganz konkret am Anfang auf den Berufsgruppe, wo wir schaffen, das heißt, das Projekt, das haben wir auch schon gesagt in der Vergangenheit, das Projekt geht hin, schafft zum Beispiel eine neue Ausbildung für eine Firma auf einem Bachelor-Niveau, gleichzeitig schaffen sie an dem Projekt nicht die Ausbildung zum BTS-Infirmier auf. Das ist zum Beispiel ein Punkt, der ganz klar verdeutlicht, was das bedeuten im Terrain. Das gibt nämlich bedeuten im Terrain, dass man BTS-Infirmieren weiterhin im Terrain haben. Sie wird die Haut schon schaffen, sie wird nach zukünftig die man ausbilden. Gleichzeitig schafft man einen weiter Sport, ein anderes Niveau, eine andere Klasse von Infirmien, auf einem Bachelor-Niveau, die dann auch auf den Terrain
kommen. Wir wissen alle gut Modell von einem Kollektivvertrag, das auch 2 Niveauen von schulischen Diplome, auch 2 verschiedene Karrieren, 2 verschiedene Saläre bedeuten, das ganz klar ist ein Modell von einem Kollektivvertrag, wie die Karrieren abgebaut sind, do mat Hummer am Fong d'Ausbildung vum Firmi ganz konkret net reforméiert, méi do vun der Hummer an Firmi am vung Bachelorfirmi neben Dr gesat, den Herno am beste Fall den Herno am schlimmste Fall mo net Bett vum Patient werd präsent, sie wellen ein Verdeier ass, weil neichter werd eng Koordinativ also eng Rolle vun eng Koordinateur iwwerhoelen an den Hummer Herno zeng Firmien zeng BTS-Firmien net duch zeng mi héichwertig ausgebildete Bachelorfirmien ersat mir dann Hummer Herno si op de Wegange fir BTS-Firmie weiter hin Terrazun Bachelorfirmie weiter hin Terrazun oni das d'Attributionsfroge geklärt sind oni das geklärt as wie wat mcht an dass man hin an den und nach de Patronomie daier kacht. Gleichzeitig schlief Diskussion vun engem Technicien Terra fir onnner en drinnner neue Beruf vun eng Technicien ze kreieren, wann man dann tschen de Mezwein an dem BTS-Firmie an de Bachelorfirmen an neien Technicien schaffen, dann man eng Drittklasse vun der Firmien hen Terra wo ke Mënch wees eigentlich wat ze konkret solle machen, dann hummer no en E2 DAPs-Niveau un Technicien en neien Technicien min BTS-Firmie min Bachelorfirm. Wet gin so weit an Detail ran, dat das einfach fir ze verdeitliche wie konfus dat ganz herno gëtt an dann hummer dozeche herno an net mei Beispiel dann hummer ganzche herno Situationun, dats mat zeng BTS-Firmien durch 8 Technicien ersat und dann hummer einer EBTS-Firmie den nach an Rëmschrift an een Bachelorfirmie, den dann irgendwo Koordination iwwerhëll, dat sech net Bett vum Patienten. Dann hummer dozecher keng Opwertung vun der Qualität vun den Berufer, dann hummer keng Opwertung vun der Qualität vun der Pflege errecht, méi schlimmstefalls eng ganz klar Aufwertung am Fong vun den Niveau vun Diploma, die man Terra hunn. Dat gilt ze vermeiden, genau da, dass am Fong dat wat de Projekt wie en Haut vun der Regierung ausgeschafft gin ass awer verdeitlich. Gleichzeitig schon man andere große Kritikpunkte in dem Projekt, wo die Regierung hingegangen ist, an der Firma spezialisiert. Der Firma spezialisiert, das eng Rutsch für Berufer wie der Firma Pädiatrik, der Firma an Anästhesie, Reanimation, den Firma Psychiatrik, den Assistenttechnik Medikal Chirurgie, das ist ganz spezialisiert Sparte vom Firma, die am Anfang eine Basisausbildung an Firma haben und do drop eine Spezialisation machen. Da geht die Regierung hin und sagt, okay, das los mal weiter so laufen, die müssen auch immer eine Firma machen und dann müssen sie auch eine Spezialisation machen von 2 Jahren, aber gleichzeitig gehen sie ja nur aus der Schule raus und nun aber trotzdem just ein Bachelor-Diplom. Das ist so kein anderes Diplom, schulisch gesehen wie eine Firma am Anfang, den sie als Basisdiplom schon brauchen, für überhaupt keine op Spezialisation zu. Wie war der Firma hier wenn man den Punkto so detailliert dafür, das hat Marie-Lise Lersch an dem seine Etude gesot huet, Penurie, de Problematik von der Penurie hummer ganz verstärkt bei der Firma spezialisieren. Du haut schon Klassen am LTPS, die sie méi kleng wie der Raum hai, wie dunzel von de Leiit, die mal hai am Raum hunn. Das ist, wo bestefalls grabvoll Studenten herausgebildet gehen. Wir brauchen die höchst qualitativ ausgebildete Leute vom Terra. Wir kriegen sie nicht dabei. Also gehen wir hin, also so wir hin, so sollen nach 2 Jahren mehr lange in der Firma an Schule gehen, aber schlussendlich den nächsten Diplom zu wie in der Firma. Das kann, so gesagt, ein kohärentes Modell nicht aus. Du weinst. Anhand von all den Kritikpunkten und dem Projekt, wie in Haut durchleitet, sind wir hingegangen und haben eben den heutigen Modell geschafft, auf Basis von all den Diskussionen, die man im Vorfeld gefordert haben, den am Anfang aufhängt, von der Löhne guckt, mit einem CCP, das ist ein Zertifikat de Kapazität professionell, ein CCP ist Diplom für den Aide-Socio-Familial. Den Aide-Socio-Familial hat am von kein schulischen Diplom. Nicht soziofamilial mit einer Ausbildung von 2 Jahren berufsbegleitend für dann ein Zertifikat zu kriegen mit das kein schulisch unerkannten Diplom. Wo man so okay, wir fordern ganz klar ein klare Kader für nicht soziofamilial und du willst den auch da betten an der Ausbildung von einem CCP. Darauf aufbauend, und ich meine, das ist ein bestehendes Modell, denn der Cadre Luxembourgeois de Qualification gibt ein Modell dafür und das ist ganz wichtig. Ich erinnere mich um eine Intervention zu den Passerellen, dass ich noch von einem engen Berufsgruppe kann ein Passerelle dann hun für sich noch weiter ausbilden. Das ist CCP aufbauend, könnt an den DAP, den Diplom d'aptitude professionnelle, was auch ein schulischen Diplom ist, zu Lützburg gibt. Da haben wir den Auxiliaire de Vie aktuell geht es da auch den E2 auf dem dritten Niveau. Aktuell geht das auch ein zu
Konfusion, den auxiliär de vie als e ganz polyvalenten Agent, an do och erinnernne Strun eng ausfir run, dat sowohl de Gesundheitspflegesektor an den soziale Sektor ganz eng zu summen henke, weil den auxiliär de vie zum Beispiel als ein Akteur, den op alle Fronten bisssen agesat kann gin, dat se polyvalenten Agent, der sowohl am Sozialsektor seg Platz hat wie auch am Gesundheitssektor. Das allerdings ke Berufsgruppe de lo an der Reglementation vun Assurance Dependance unerkannt, dat auch do als onklar wat haut als onklar wat de Beruf lo en erwägen Tarifikationen Dakte vun dem Beruf encodéiert gin, dat ist das ganz wichtig dem auxiliär wie chlore Kader auch ze gin am Kader von der Flech an zu so in der se ein Akteur Niveau vum DAP an dem heite Konstrukt. Darüber hinaus fordern wir, dass nicht 2 Jahre eine Abwertung erlebt. Ich meine, das ist ganz klar, dass wenn man hier gehen, so in den Firmen könnt auf Bachelor-Niveau, das Ganze geht an hier mit einem Glissement, mit einer Verschiebung von Attributionen. Das heißt, wir müssen auch da so nicht 2 Jahre also ganz wichtigen zentralen Akteur, den eng Opwertung vu seinem Beruf, eng Opwertung von seiner Ausbildung, die neidig ist. Ich meine, das ganz betzig auch immer an einem Kontext von allen Ausbildungen, die am Anfang beim modernen Arbeitsmarkt sollen funktionieren, Akte prestieren. Das ist ganz wichtig, die Ausbildung noch im Niveau von Attributionen am Anfang und neue Entwicklungen und neue Realitäten anzupassen. Und wenn das Teil wichtig, auch den E2 Niveau Technicien mit einem Jahr supplementär dann an der Schule zu heben und zu revalorisieren. Ich meine, das ganz wichtig den dritte Punkt auch, dass man nicht hingehen, also wir behalten den E2 beim DAP-Niveau, aber wir knetzeln einen neuen Technicien dazwischen, wenn es den Grund, wo ich für Drogen so tun, weil man dann noch mehr Akteuren auf dem Terrain kriegen und am Anfang nach Mann klar als wen für was zuständig ist zum Schluss. Und da könnte Bachelor-Niveau, ich meine, nicht ganz gut sein, mit einem spezialisierten Technicien an dem heutigen Bereich, für den dann noch Access auf ein Hochschulniveau, auf ein universitäres Niveau von einem Bachelor. An der Bachelor-Ausbildung haben wir Berufe wie den Infirmier, in dem Moment den GIF abgewehrt gehen, die GIF auf ein Niveau Bachelor gehoben gehen. Ich meine, das Argument dafür haben wir schon lang und breit diskutiert, die dürfte jeder bekannt sein. Ich meine, den Hauptwolle ist natürlich für Juncker, für die heutigen Berufe zu begeistern. Ich meine, wir machen hier ab mit einem Niveau Bachelor für sämtliche Studenten, noch die von einer Tresem, von einer Premiere kommen. Natürlich müssen mehr breite Publiksible, die hier Access auf die heutigen Ausbildungen kriegen. Wir natürlich mehr hochwertigen Diplom, mehr interessanten Diplom für Juncker, die wollen an dem heutigen Sektor schaffen. Bachelor opbauen, was dann nicht mehr kohärent ist, wenn ihr seht, wir haben eine Basisausbildung Infirmier und darüber hinaus machen wir Spezialisationen von 2 Jahren, dann ist es nicht mehr kohärent, daran im Kader von einem Bologna-Prozess, von einem Bologna-Modell zu sagen, okay, die Berufsgruppen, die Bachelor basieren, die Bachelor am Anfang Bachelor opbauen, die kriegen ein Masterniveau, die gehen auf ein Masterniveau ausgebildet, was natürlich dann eine Firma Pädiatrik, eine Firma Anästhesist an sämtlichen Firmen spezialisieren, da wären auf ein Masterniveau. Das sind natürlich nicht die ähnlichen Mastern, die es gibt am Gesundheitswesen. Und das ist auch ganz wichtig. Realität, dass Firmen auch nur wollen einen Master machen mit ihrer BTS-Ausbildung kriegen sie keinen Access auf einen Master, sie wird am Gesundheitsmanagement oder am Pflegemanagement zum Beispiel Mastern, die haut schon im Ausland, haben sie keinen Access darauf, weil der BTS dann am Ausland nicht durchgeht für den Access zu garantieren auf dem Masterniveau. Da wenn es Passerelle ganz wichtig und auch ganz wichtig für Hai am Anfang das open zu machen, so dass sie sich kann universitär auf verschiedenen Niveaus weiterhin ausbilden. Haut das auch die Realität, zum Beispiel, dass der Bachelor dass den Firma spezialisiert BTSS ist, was dann ein total lützebäuische Konstrukt ist. Das heißt, ich möchte eine BTS-Firma, dann möchte ich eine BTSS. Problematik ist aber, dass halt die CTS-Punkte nicht zusammen gerechnet sind. Das heißt, sogar mit einer Spezialisierung, mit einer hochwertigen Spezialisierung am Firmenbereich, für den auch immer nicht unbedingt am Ausland Access auf ein Masterstudium für sich weiter auszubilden. Wenn es ganz wichtig ist, dass Lützeburg sich nicht isoliert, dass wir hier in einem internationalen Kontext als fit machen, als abstellen und dass wir uns auch in internationalen Gegebenheiten auch aufpassen. Ich meine, das ist ganz wichtig, das ist schon gesagt, am Anfang, wenn wir von Reform schwätzen, da muss man das Modell auch reformieren. Da geht es nicht nur für so etwas Halbherziges dann irgendwo am Eck zu basteln, dann aber in einem allen veralteten Modell festzuhalten, wo wir weiterhin Junge orientieren an einer Ausbildung, wo sie noch am Anfang keine weiteren Perspektiven haben.
Voilà, schon da auch gesagt, dass nicht just den Gesundheitspflegesektor betrifft, wenn du damit weit am Dokument dann noch ein ganz Kapitel über Diskussionen, die gerade am sozialen Sektor gefordert gehen, schon nicht gesagt beim Auxiliär wieder, dass polyvalenten Agenten Auxiliär wieder an den zwei Sektoren ganz präsent. Du wenn es doch wichtig für heute zu konsiderieren, dass parallel zu dem Projekt den Ufang des Jahr zu den Gesundheitsberufen annonciert gehen, auch am edukativen Bereich Annonce gemacht auf am des Jahr vom Herrn Meich, den ein Pilotprojekt ins Leben gerufen hat, den man auch schon in der Vergangenheit stark thematisiert hat, wo auch eine Petition an der Chambre debattiert ging, am 19. Oktober über den Edukatorsberuf. Also Pilotprojekt ins Leben gerufen, den Bussen, die nämlich Logik rumspiegelt, für zu sagen, okay, im Juni fängt Penurie, da muss man hingehen, da muss man ganz viel Leute ganz schnell auf dem Terrain kriegen, aber richtig über das Modell von der Formation geht sich nicht mit den Akteuren in der Hallen, geht sich auch manifestement kein Gedanke gemacht. Das haben wir auch in der Chambre gesagt beim Debat von dieser Petition, und das ist ganz klar, dass die Pilotprojekt besteht daraus für die Leute, für Jungen von enger Premier Geo von enger Science Sozial Premier Möglichkeit zu geben für direkt einen Edukateur an engem Jahr zu erlernen, wo am Anfang leider an der klassischen Edukateursausbildung 3 Jahre dafür brauchen. Wir haben den Akzent immer darauf gesagt, wie wichtig die praxisorientierte Ausbildung ist beim Edukateur. Das ist ganz heterogene Sektor, ein Edukateur, der kann sowohl mit kleinen Kindern, mit Jungen, mit schwierigen Jugendlichen, wie auch mit Leuten mit einer Behinderung, aber auch mit älteren Leuten schaffen. Das ist ein ganz heterogene Sektor, und das ist ganz wichtig, dass in anderen Ausbildungen auch seht, praxisorientiert, das ist wichtig, verschiedene Bereiche Stagen zu machen, das ist wichtig für seine eigene professionelle Entwicklung, auch einen Ableger verschiedene Bereiche zu kriegen, an das als Teil von der Ausbildung umzusehen, und als Teil von der Ausbildung auch zu verankern. Du wenn so als Forderung ganz klar zum Edukateur für zu so, wir bleiben bei der dreijährigen Ausbildung für den Edukateur, wir sie gehen den Pilotprojekt wie ein annonciert Kinders, wir sie ganz klar dafür, dass den Edukateur nicht soll als eine Ausbildung, als ein Diplom devalorisiert gehen, an dem sie sehen, okay, weil die an 3 Jahren lernen, das können noch andere Leute in einem Jahr an Schnellverfahren lernen, weil wir brauchen noch schnell viel Leute im Terrain. Das kann nicht die Logik sein, mit der wir hier verfahren. Wir müssen ganz klar, haben wir immer gesagt, wenn wir über die Attraktivität schätzen, da kann nicht sein, dass wir halt Diplome bradieren, da muss man sagen, okay, wir müssen den Leuten etwas bieten, wir müssen den Leuten gut Arbeitsplätze, ein gutes Arbeitsumfeld bieten, an gut hochqualitativ Diplome anbieten, den Jungen, für sie dann noch zu begeistern, für an die Sektoren heranzukommen, für dann auch enger Penurie entgegensteuern, genauso am sozialen Sektor. Gleichzeitig lebt aber auch am sozialen Sektor eine Diskussion über den DAP, das ist ein Niveau DAP, aber einem soziopädagogischen Volley, das ist ein DAP, den hört am Anfang DAP Petite Enfance am Projekt geheißen, DAP Education, da wenn du den auch einmal rangeholt weil ein DAP Education natürlich auch dann einen großen Impact auf die Realität vom Auxiliär de Vie hat, einen großen Impact hat auf die Realität vom Edukateur. Wir haben ein bisschen das Profil angeguckt vom DAP Education, wie ihn abgefordert ging, dass den unterschied sich am Anfang nicht groß von einem Edukateur. Das ist auch hier gesehen mit Gefahr für Leute so, kreieren wir einen neuen DAP, hier am sozialen Sektor, dem wir ein bisschen dynamische Attributionen geben wie einem Edukateur, und dann machen wir noch den Patron schmackhaft für zu so, hier am Anfang einen böllischen Edukateur, den er darstellen kann, den dann die soziopädagogische Arbeit kann machen. Das kann nicht der Weg sein, über den man verfolgt. Gleichzeitig ein DAP, Education, die Diskussion als gefordert gehen, ohne den Auxiliär de Vie, am Anfang dem Auxiliär de Vie, seinen Platz an dem dritten Bereich vom Sektor zu konsiderieren. Und das ist das, was man immer so, und das war doch hier am Anfang verdeutlicht soll gehen mit der Prise de Position, mit dem Cahier de Revendication, den wir hier präsentieren, das ist zu so, das hängt mit dem anderen zusammen. Wir können nicht hingehen an die eine Diskussion ohne die andere feiern. Wir müssen hier über die kohärente Modell fahren, wir müssen hier über das Gesamtkonstrukt diskutieren. Wir können nicht so auf der einen Seite, was wollen wir mit 2 Jahren machen, was wollen wir mit dem Auxiliär de Vie an der Fläche machen, gleichzeitig über den DAP am sozialen Bereich schwätzen. Wenn wir hier gehen, wir kreieren ein Solo, just als Beispiel, wenn wir hier gehen, wir kreieren einen Technicien an der Fläche, wir lassen den 2 Jahre am DAPs Niveau, da stellen wir ein bisschen dem Auxiliär de Vie seinen Platz an dem Sektor froh.
Da können die Lösung okay, auxiliaire wie also polyvalenten Agent, da können wir den an der Ausbildung ja mehr an eine soziopädagogische Richtung orientieren. Da geht aber ein ganz anderer Platz am Ministerium, die über den DAP Education geschwärzt, wo gesagt wird, wir brauchen einen soziopädagogischen DAP, ohne auf die Idee zu kommen, für zu sagen, da kommen wir eine Diskussion vom auxiliaire wie mal dran. Das ist auxiliaire wie, das ist schlussendlich polyvalenten Agent, den wir geschafft haben, wo wir gesagt haben, okay, wir brauchen Leute, die ein bisschen überall am Sektor ersetzbar sind, den aber lose ein bisschen aus allen Bereichen vom Sektor an den heutigen Diskussionen wäsch gedreckt. Da so mir ganz klar, wir haben einen Agent, wir haben einen DAP, ein auxiliaire wie an denen zwei Sektoren kommen wir kadrieren, den kommen wir in ganz klare Kader mit ganz klaren Bereichen, mit ganz klaren Taschen, sowohl an dem einen Bereich wie auch an dem anderen Bereich. Wir müssen nicht neu erfahren, wir müssen nicht die ganze Zeit neue Diplome schaffen, kommen wir reformieren, kommen wir kadrieren, die wir am Terrain haben. Und das einfach für zu verdeutlichen noch, inwiefern die zwei Sektoren miteinander zusammenhängen. Da sind schon ganz viel hier an die technischen Details gegangen, ich hoffe, nicht so getext mit Technizitäten, aber ich meine, das ist ein technisches Dossier und es geht nicht durch, für immer an der Presse just zu thematisieren und zu so eine Bachelor-Firma oder zu so wir brauchen ein kohärentes Modell. Ich muss noch einmal ganz konkret darüber schätzen, was bedeutet das überhaupt. Was bedeutet das im Terrain, was bedeutet ein kohärentes Modell? Und ich meine, dass wir das mit dem heutigen Dokument verdeutlichen und das mit dem heutigen Dokument dann noch klar machen. Wir werden das Dokument, wie gesagt, sämtlich politisch verantwortlich von den heutigen Bereichen schicken. Wir hatten noch politische Interviews, wo man das heute denke, verdeutlicht haben, die heutige Position. Wie gesagt, das ist ein Resultat, was entstanden ist über Zeit am Dialog mit den Akteuren und das genau die Wolle, den dem Projekt von der Regierung aktuell fehlt, nämlich den Abblick vom Terrain an den Dialog und Diskussion mit dem Terrain. Und das seid ganz deutlich am Resultat für die Haut. Wie haut das schlägt. Wenn es verlangen wir eine reelle Diskussion über den heutigen Projekt, aber wie gesagt, wir werden rausschicken, durch den heutigen Projekt können wir eine reelle Wertschätzung, eine reelle Steigerung von der Attraktivität von dem Sektor erreichen, was natürlich als Konsequenzen hat, dass man den Sektor fit macht für die Zukunft, dass man an den Sektor investieren, an die Leute investieren und dadurch auch in Zukunft besser abgestellt sind, für eine qualitativ hochwertige Prise en charge von den Leuten zu garantieren. Schon da schon mal vielmals merci. Ich gucke nicht nur links und nach rechts, ob ich nichts vergessen habe. Okay. Ich hoffe nicht so komplett, ich habe ein bisschen Dauer vergessen, ich hoffe nicht, ich bin nicht teil. Et voilà, ich sage da mal vielmals merci, ich gebe da vielleicht ihr wird gehen opmache für frohe für Kommentare von ihrer Seite für Sachen noch unklar waren. Ich weiß, dass es von den bisschen dran ist und Matthias, ich schaffe schon ganz lange auf dem Sujet, dann hört ihr ein bisschen Tendenz mit Aufkürzungen, mit Diplomen, mit Berufsgruppe rundherum zu geheilen und nicht vielleicht heinst du dann dabei nicht so einfach als Zusammenhang zu verstehen. Wenn sind ich ganz froh, war frohe kommen, für Kommentare auch von ihrer Seite kommen.